Die französische Chansonlegende Charles Aznavour hat nun einen festen Platz in Hollywood. Der 93-Jährige enthüllte auf dem Walk of Fame im Herzen der Filmmetropole Los Angeles die 2618. Sternenplakette. Auch ohne Gesangseinlage begeisterte der rüstige Sänger und Schauspieler die Schaulustigen am Hollywood Boulevard. Ich bin Franzose und Armenier. Beides zu trennen ist unmöglich. Wenn man Milch in den Kaffee schüttet, kann man beides auch nicht trennen. So bin ich. Ich habe einen armenischen Namen, Charles Aznavourian. Auf Französisch heißt das Charles Aznavour. Es ist fantastisch, wenn zwei Kulturen in dir arbeiten, wenn du etwas machen willst. Durch den Stern in Hollywood sei er nun auch ein klein wenig kalifornisch, scherzte der Sänger. Zudem habe er auch eine Tochter und Enkelkinder, die in Kalifornien wohnten. Der in dritter Ehe verheiratete Künstler ist Vater von 6 Kindern. Aznavour wurde mit Chansons wie La Bohème, She oder dem deutschen Titel Du lässt dich gehen berühmt. In seiner mehr als 70 Jahre langen Karriere hat er über 1000 Chansons komponiert und in Dutzenden Filmen mitgewirkt. So we're going to eat. Have a good time et bon appétit.